Und jetzt ist es soweit, wir kommen zur Premiere des Caravan Crash Cups zum ersten Mal bei der TV Total Stock Car Crash Challenge. Der Stefan ist natürlich gesetzt und wird jetzt antreten gegen die wütendsten Fahrer der 3 punktbesten Teams. Und das wären zum einen Joey Kelly für günstiger.de, zum anderen Christian Ab für Kinect für Xbox 360 und last but not least Jürgen Milzki zu Mr. Lady. Und wir schalten jetzt noch einmal blitzschnell zu Sonja, bevor es hier richtig losgeht und Wohnmobile gecrashed werden. Sonja. Ja, und ich muss hier wirklich groß trösten. Zum einen habe ich hier diejenigen, die nicht mitfahren dürfen bei dem Caravan Crash. Und ja, Elton, das war ja heute mal ja nichts. Was ist denn los? Ja, ich weiß auch nicht, bei unserem Team steckt eigentlich Wurm drin im Moment, aber es wird alles hergerichtet. Ich glaube, unsere 3 Autos fahren auch fürs Rodeo. Das sieht ja bei dem Pizza-Team ein bisschen anders aus. Ja, Mr. Pizza. Das ist korrekt. Also bei uns fährt nur noch das Auto von Brösel. Der Dunkerbeck hat mich im Stehen so erwischt, dass die ganze Hinterachse ausgerissen ist. Dieser brutale Mensch. Ja, wobei ich hätte es wahrscheinlich auch nicht anders gemacht. Also das heißt, für mich ist es diesmal gelaufen. Schade drum, ja. Mein Erzfeind Stefan Rath gleich in der ersten Runde gedreht. Hat alles gepasst, aber diesmal hat es halt nicht sein sollen. So eine Genugtuung, ne? Ich habe ja immer gedacht, weißt du, unser Österreicher, schneller als Niki Lauda, so scharf und lecker wie eine Sachertorte, der gewinnt, aber Pustekuchen, ja. Kann es aber eigentlich sein, dass ich vor Stefan bin? Ja, bist du. Sag das doch nicht, du weißt, es gibt Ärger. Wir sind alle vor Stefan. Ja, also das geht hier runter wie Butter bei denjenigen. Mensch, und Simon, du warst ja wirklich der Prügelknabe. Ja, ich habe ordentlich aufs Maul gekriegt, deswegen habe ich auch jetzt ein bisschen Schiss wegen Rodeo. Also mein Potenzial für auf die Fresse habe ich jetzt eigentlich verschossen. Du weißt, das ist das Allerschlimmste beim Stockcar, die Taktik Überleben zu fahren. Das geht gar nicht. Dann kriegst du richtig drauf. Also du musst aggressiv sein. Junge, was ist denn los? Du musst unsere Blondinenehre retten. Ach so, ja. Oh, ich habe mal im Elten ein bisschen... Naja, gut, aber... Ich hatte versucht, mich zu verstecken. Aber hat es irgendwie nicht ganz geklappt. Guck mal, da sieht man, was du alles auf die Hucke bekommen hast. Schön, schön. Ich lebe. Ja, der Simon wollte einfach immer ins Bild kommen und deswegen hat er sich gedacht, nur so kommt er öfter mal ins Fernsehen. Aber es hat geklappt. Ja, aber jetzt ist er verschwunden. Moment, jetzt stand er doch gerade eben noch hier. Jetzt ist er schon im Auto. Moment, dann kommt doch einfach mal mit. Sitzt er schon drin? Nee, der steigt gerade ein. Da huschen wir doch mal hin. So. Du bist mir entfleucht. Dich habe ich mir doch als Sahnehäubchen aufgehoben. Wie toll ist das, dass du jetzt sozusagen einen auf Holländer machen darfst? Ja, ich freue mich total, weil wir haben eine super Teamleistung gebracht. Ich als Einziger darf jetzt das machen und sowas habe ich noch nie in meinem Leben gemacht. Ich bin noch nie in meinem Leben mit einem Wohnanhänger gefahren. Also das wird jetzt, glaube ich, bestimmt richtig lustig. Vielleicht wirst du ein großer Fan, aber du weißt, du hast die allergrößten Rowdies jetzt hier am Start. Jürgen, der kennt gar nichts, Stefan sowieso nicht, der ist jetzt geladen bis unter die Haarkante. Also du hast Spaß. Ich glaube, das Schlimmste ist der Kelly, weil der ist ein ganzes Leben lang im Wohnwagen gefahren. Also der kennt sich ja wahrscheinlich am besten aus. Ja, garantiert. Was ist denn die Taktik? Hat dir irgendjemand hier von den Stocker-Jungs, die das sicherlich auch schon mal gemacht haben, ein paar Tipps gegeben? Ja, die haben alle auf mich gerade eingeredet. Ich weiß gar nicht mehr, was ich tun soll. Ich fahre jetzt das Zeug halt, mir ist scheißegal und ich fahre in alles rein, was steht und was rumfährt. Ja Mensch, du als Profi, ja, du hast ja auch einen Ruf zu verlieren. Ja, scheiß drauf. Scheiß drauf, mit diesen schönen Worten, ne? Kannst jetzt aufsetzen, das Helmchen, nicht, dass dem armen Jungen noch was passiert. Mit diesen schönen Worten gebe ich hoch zu Stevie. Vielen Dank, Sonja. Also, Christian Abt scheiß drauf, aber er hat natürlich Glück, dass Steffen Hetzer so großartig und überragend gefahren ist und Punkte eingesammelt hat. Denn dadurch darf Christian fürs Kinect für Xbox 360 beim Caravan Crash Cup antreten. Außerdem natürlich dabei, eben gerade schon gesagt, Jürgen, ein netter Kerl, aber auf der Piste ist er bissig und ein sehr unangenehmer Gegner. Und es kommt natürlich zum ewigen Duell zwischen Stefan und Joey, der wirklich besessen war, davon heute Abend dabei zu sein. Er hat sein Team gestern noch extra eingenommen und hat gesagt, helft mir, mein Auto nach vorne zu bringen. Ich muss im Caravan Crash Cup auf jeden Fall antreten. Also alle 4 Autos haben einen Wohnwagen hinten angekoppelt. Wer nach 10 Minuten die meisten Runden mit einem Wohnwagen gefahren ist, gewinnt. Also der muss nicht komplett noch dastehen, aber wichtig wären zumindest die Räder vom Wohnwagen. Das also die Regeln in Kurzform. Und mehr dazu kann Ihnen jetzt natürlich unser Kommentator Ron während des Rennens sagen. Ich würde sagen, let's crash beim ersten Caravan Crash Cup hier in der Felddienstarena auf Schalke.
Die Zeit des Wartens ist also zu Ende. Jetzt kann es jeden Moment losgehen. Und vielleicht sehen Sie auf den Banden diese kleinen Hütchen dort stehen. Hier hat quasi jeder seine eigene Rundenmarkierung, denn es wird ja auf Runden gefahren. Also wir sind hier verteilt wie auf einer Uhr. Einer auf der vollen Stunde, einer auf der halben und einer auf Dreiviertel und einer auf Viertel. Und genau dort werden sozusagen immer die Rundenzähler ausgelöst. Auf was man jetzt extrem aufpassen muss, wenn es losgeht, dass nicht gleich die Pferde bzw. Pferdestärken mit einem durchgehen. Denn dann kann auch so ein relativ leichter Wohnanhänger mal ganz, ganz schnell bei diesen engen Kurven ohne Feindeinwirkung auf der Seite liegen. Also da muss man jetzt einen guten Kompromiss finden. Losfahren, versuchen schnellstmöglich, denn das sind alles unerfahrene Leute, schnellstmöglich die Grenze des kippenden Wohnanhängers zu finden, damit man von hinten keinen Besuch bekommt. Oder vielleicht von vorne schnell aufzuholen und dort reinzufahren in den vor einem fahrenden Wohnanhänger. Also, wir werden gleich hier sehr, sehr viel Schrott sehen. Stefan Raab also der Gesetzte für TV Total. Wir haben Joey Kelly, wir haben Christian Abt, wir haben Jürgen Milzki. Nur Leute also aus der Königsklasse. Und die fahren Scorpios. 2,9 Liter Kosmos-Maschinen sind dort drin. Und es geht gleich scharf los. Es geht sofort scharf los. Und Jürgen Milzki fährt relativ schnell. In der Kurve müssen Sie aufpassen. In der Kurve muss man vorsichtig sein. Also, Stefan Raab verliert zumindest schon mal gerade. Ah, da ist der erste Wohnwagen. Ein bisschen zu Schrott gegangen und ein riesiger Stau. So, und Stefan muss jetzt warten. Also jetzt gibt es die erste Unterbrechung hier. Das ist Jürgen Milzki. Gucken Sie mal, so sieht er aus. Es wurde ja noch kurzzeitig überlegt, ob vielleicht die anderen Mitglieder des Teams während dieses Rennens hier hinten im Wohnwagen sitzen müssen. Aber man hat doch von dieser Idee Abstand genommen. Aus verständlichen Gründen. So, also Kelly steckt fest. Deswegen das Rennen tatsächlich schon das erste Mal unterbrochen. So, Uhr jetzt auch angehalten. Was ist passiert? Zack, da fährt also der Abt das erste Mal in einen Wohnwagen rein. Dort sehen wir auch schön die Bodenplatte, wie instabil das ganze System ist. Das Auto wird jetzt also erstmal versucht wieder rauszubekommen. Nochmal die Aktion, Abt fährt rein, hätte aber um ein Haar auch von hinten den guten Joey Kelly abbekommen. Denn der war auch schon kurz davor, seinen Wohnwagen zu erreichen. Also Überschlag. Versuchen Sie bitte wirklich nicht zu Hause das nachzumachen mit Ihrem Wohnwagen. Denn Sie sehen ja, wie schnell so ein Teil zu Bruch geht. Also, das Auto wird wieder rausgeholt. Wie geht es dem Wohnwagen? Das ist die entscheidende Frage. Denn selbst wenn der Wohnwagen zerlegt ist, darf man noch weiter fahren. Oh, da hängt schon irgendwas daneben. Also hinten noch die Deichsel. Das ist keine ideale Verbindung mehr zur Anhängekupplung. Ich bin gespannt. Sieht so aus, als wenn es vielleicht nur noch am Sicherungsseil hängt. Falls wir so eins überhaupt haben. Ja, an der Sicherungskette. Genau so ist es. Also die Sicherungskette, hinten der Wohnanhänger schon aus der Kupplung rausgerissen. Aber er sieht eigentlich noch fast ganz gut aus. Hier, Kling. Der Mr. und Lady Wohnwagen auf dem Dach. Und ich glaube, der Wohnanhänger vom Abt hat auch schon ein bisschen was abbekommen. Naja, wie steht's? Milzki, 2 Runden und damit Rundenpunkte. Vor Stefan Raab, vor Joey Kelly. Der Abt hat noch nichts abbekommen. Dafür hier dieser Wohnanhänger. Ja, auch schön die elektrische Verbindung, damit ja auch die Bremslichter hinten funktionieren. Oder? Also nur noch gezogen mit der Kette. Muss natürlich aufpassen, dass dort die Kupplung nicht einhakt. Und jetzt wird wieder reingehalten. Auch Stefan Raab hat jetzt den Abt vor sich. Und das ist das, was ich gesagt habe. Da verliert er seinen Wohnanhänger. Und der ist komplett zerschrottet worden. Und von Stefan Raab, also mit dem Wohnanhänger, könnte man auch Urlaub machen. Alle anderen sind schon gezeichnet. Ein Auto fährt ganz allein. Das ist Joey Kelly. Und auch Stefan legt seinen Wohnanhänger auf die Seite. Aber der kommt wieder auf die Räder. Jawohl, Raab fährt wieder. Der sieht dann noch werksneu aus vom Raab. Aber der muss außen fahren, kommt da innen durch, jawohl. Und jetzt kommt Joey Kelly, hat noch eine Viertelrunde, liegt ja hinter Stefan Raab. Und Kelly wird versuchen, jetzt vielleicht Stefan zu erreichen, während die beiden anderen sich komplett verkeilt haben. Also es liegt sehr, sehr viel Schraub auf der Strecke. Gucken Sie mal, wie feinfühlig dort Stefan Raab in die Kurve reinfährt. Auf einem Rad nur der Wohnanhänger. Raab ist voll am Limit seines Wohnwagens. Und Milzki und Abt, ja, der Abt hat tatsächlich im Wohnwagen von Jürgen Milzki geparkt.
Und Joey Kelly wartet jetzt darauf, einen günstigen Augenblick zu finden, um Raabs Wohnanhänger abzuschießen. So, und jetzt verabschieden sich mehr Teile. Die fahren nur noch mit Bodenplatten. Und Stefan Raab hat noch den Wohnanhänger. Der sieht ja tatsächlich noch werksneu aus. Gucken Sie mal, eingehängt ist er hinten, der Christian Abt. Der kommt nicht mehr raus aus dem Fahrgestell vom Wohnwagen. Den zieht jetzt einer mit. Ja, und Joey Kelly, warum knallt der denn nicht mal hinten rein beim Stefan? Das verstehe ich nicht so richtig. Denn gepunktete Runden bekommt er sowieso nicht mehr. Kelly liegt auf dem letzten Rang und wird nicht aufs Podium kommen. Und Stefan Raab liegt in Führung mit 7 Punkten, aber auch Milski hat 7 Punkte. Und jetzt Raabs Wohnwagen auf der Seite. Das wird schwierig, aus der Situation aus eigener Kraft rauszukommen. Jetzt müssten wir ihm Joey Kelly vielleicht mal vorne gegen die Vorderachse fahren. Ah, der Raab-Wohnwagen steht wieder. Aber dieses Vierergespann oder dieser flotte Zweier der beiden Piloten Christian Abt und Jürgen Milski kommt jetzt auch zum Stehen. Jawohl, Raab lässt Joey Kelly durch, kann er ruhig machen. Der kriegt sowieso keine Rundenpunkte und Raab wird weiter punkten. Also das ist ja die neue Prestigeklasse hier. Und Raab wird gleich in Führung gehen, wenn er über seine Rundenmarkierung kommt. Jawohl, eine Runde vorn, 8 Punkte für Stefan Raab. Und ja 6 Minuten 45, jetzt wird aufgeräumt. Rote Flaggen draußen, jetzt wird aufgeräumt. Also was ist zu machen? Kelly darf weiter mitfahren, fährt aber absolut neutral. Warum er noch mitfährt, so neutral, verstehe ich überhaupt nicht. Dem müsste mal einer sagen, dass er so keine Punkte holt. Da hat er sein Gefährt verloren. Und der Abt gleich rein. So, gucken Sie mal, Bodenplatte. Also Sie sehen natürlich auch, dass die komplett ausgeräumt sind. Also da sind keine Sitzecken mehr drin oder Betten. Da sind keine Gasflaschen mehr drin. Wobei, das mit den Gasflaschen, das finde ich fast schade. Das hätte vielleicht noch zu interessanten Effekten geführt. Und hier verabschieden sich tatsächlich fast zeitgleich 2 Wohnwagen. So, Stefan versucht durchzukommen. Vorsichtig, da ist wenig Platz. Da ist sehr, sehr wenig Platz. Naja, und ich glaube auch, man sollte nicht losfahren, während noch ein Case-Stapler hier auf der Strecke steht. Hier nochmal das parallele Verabschieden von 2 Wohnwagen. Und auf der Gegengeraden übrigens werden wir hier noch mal ein paar interessante Slow-Motions sehen. Werden natürlich auch schon wieder Trümmerteile weggeräumt. Denn wir haben ja noch das Rodeo, wo gleich im Anschluss alles zerstört wird, was irgendwie noch rollt. Gucken Sie mal, wie Stefan, der war ja mal in einer Stuntschule und hat das Fahren auf 2 Rädern versucht. Hier sein Wohnwagen auf einem Rad. Raab führt mit einem Punkt, jetzt mit 2 Punkten Vorsprung. In der Königsklasse, hier haben wir es mal in der Grafik, in der Königsklasse konnte er nichts abholen, da sein Auto kaputt gegangen ist. Aber hier, in der neuen Lieblingsklasse der Stocker-Fahrer, in dieser Prestigeklasse, führt Stefan Raab mit inzwischen 10 Punkten, während Abt und Milski nur 7 Punkte haben. Der müsste da jetzt einfach nur immer hinterherfahren, während natürlich die beiden anderen nichts mehr zu verlieren haben. Also die haben ja nur noch die Bodenplatten hinten dran. Und Stefan Raab wird zwar verfolgt von Joey Kelly, aber Kelly macht einfach nichts. Kelly hat nur einen einzigen Punkt und wird keine weiteren bekommen, denn er hat keinen Wohnwagen mehr. Der fährt hier nur noch als Füllmasse mit. Die ganzen Trümmerteile, die rumliegen, zerstören natürlich auch schnell mal einen Reifen, das sieht man hier. Der blockiert dort auch. Die Vorderreifen haben einen extra Flankenschutz bekommen, also da hat man nochmal einen Teil von einer Karkasse drauf montiert. Und Raab wieder sehr vorsichtig in den Kurven. Ist er da unterwegs, hat die Jungs vor sich. Da ist natürlich schwierig, mit einem fast kompletten Gespann dort zu versuchen, die anderen zu zerstören. Das sollte er vielleicht lieber dem Kelly überlassen. Na, Stefan, er versucht sogar noch reinzufahren in die Bodenplatte. Aber die Rolle von Joey Kelly, die ist hier noch zu klären. Die verstehe ich nicht ganz. Jürgen Milski macht hier so ein bisschen den Abschleppwagen, hat also hinten auf seine Wohnwagen Bodenplatte. Ah, jetzt hat der Raab das erste Mal was abbekommen von Kelly. Und jetzt liegt er auch auf. Jetzt fahren die hier als Gespann. Also das erinnert ja schon fast so ein bisschen an die Gigaliner, die wir ja demnächst auf der Autobahn sehen werden. Und vorn, ja, Stefans Räder greifen nicht mehr. Der fährt jetzt also nicht seinen Einsatzwagen von vorhin, sondern einen heckangetriebenen Scorpio. Und der liegt sozusagen beim Abt hinten drauf. Der Abt liegt hinten drauf beim Milski. Und Milski kriegt dort einfach keinen Grip mehr.
Der zieht einfach zu viel. So, jetzt bin ich gespannt, was die Rennleitung entscheidet, wie wir dieses Knäuel wieder entwirren. Ein kleiner Stapler kommt. Na? Und Joey Kelly macht einfach gar nichts, außer Runden zu fahren. So, Achtung, Stefan kommt an, versucht den natürlich die Bodenplatte abzufahren, aber setzt dort auf und hängt damit fest. 14 Punkte hat Raab. 11 Punkte Abt. 11 Punkte Milski. So, und Raabs Auto steht nach wie vor durch. Das hintere linke Rad, solange sie ihm nicht das Differential blockiert haben, wird er da auch nicht selbst rauskommen. Jetzt wird er runtergehoben. Noch ein Stückchen rückwärts fahren, dann könnte er aus eigener Kraft weiterfahren. Vor ihm die beiden Bodenplatten, diese Wohnanhänger, die keine mehr sind. Und der dort hinten, ja, also ich kenne Autoplätze, wo man die noch verkaufen kann, so einen Wohnwagen. So, jetzt ist auch der Abt wieder frei. Also, Christian Abt kann wieder fahren, Stefan Raab noch mit dem kompletten Wohnanhänger. Und hier Jürgen Milski auch nur noch mit seiner relativ flachen Ausführung. Aber auch dort qualmt es schon wieder ein bisschen bei Jürgen. Keine Ahnung, was da los ist. Also, wir warten darauf, dass die Uhr gleich wieder eingeblendet wird. Das Rennen wird wieder freigegeben. Oh, da fehlt jetzt inzwischen schon ein Rad bei Stefan. Also, da ist ein Rad runtergesprungen. Oder vielleicht der Reifen von der Felge runter. Stefan fährt also nur noch seinen Wohnanhänger auf einem Rad. Und jetzt kommt Kelly von hinten. Und Kelly fährt endlich mal dem Raab in die Hütte. Na endlich! Jetzt hat sie wahrscheinlich jemand erklärt, was es heißt, wenn man selbst keine Punkte mehr machen kann, dass man als Killer unterwegs sein kann. So, also, die Zeit tickt und Raab blockiert zum Glück die Piste. Und dadurch kommen die beiden anderen an ihm nicht vorbei. Also, einfach vielleicht stehen bleiben, hoffen, dass noch viel Zeit runterläuft. Das wäre auch so eine Taktik für Stefan Raab. Und dann zu hoffen, dass die Rennleitung nicht wieder die roten Flaggen rausholt und das Rennen stoppt. So, und Abt versucht also zu zerstören, was noch zu zerstören ist. Jetzt also eine relativ luftige Angelegenheit dort im Wohnwagen von Stefan Raab, aber von vorn sieht er nach wie vor fast werksneu aus. Lediglich von hinten sieht es ein wenig. Und Raab fährt weiter, hat 16 Punkte, Abt 13, Milski 12 und Stefans Wohnwagen. Und jetzt muss Stefan die Piste blockieren. Jetzt muss Stefan einfach dicht machen, dass die anderen keine Runden fahren können. Das wäre vielleicht die Chance für ihn. Naja, da müsste jetzt auch der Abt ein bisschen geschickter reagieren. Müsste einfach an ihm vorbeifahren als Stefan Raab und versuchen, Punkte zu machen. Der versucht einfach nur den Wohnwagen kaputt zu machen. Und damit tickt natürlich die Uhr für Stefan Raab. Denn es geht hier nicht darum, möglichst viel Schaden anzurichten. Ah, jetzt reißt er in den Wohnwagen ab. Dann könnte natürlich Stefan keine Punkte mehr machen. Also, Rennen ist angehalten. Mit 2,45 auf der Uhr. So, und wenn ich es richtig gesehen habe, hat Stefan auch nur noch die Sicherungskette dran. So, das heißt, Stefan muss irgendwie zusehen, dass die beiden anderen keine Punkte mehr machen. Keine Rundenpunkte. So, Achtung. Jetzt gucken wir uns das erst einmal an. Offensichtlich hat, ja, der Abt gerade dort, hier sehen Sie es, einen Vorhang vor der Windschutzscheibe gehabt, also einen Sponsoring-Aufkleber, der sich dort gelöst hatte. So, hier. Ja, Stefan, zieht er noch einen Restwohnwagen hinterher? Das werden wir gleich sehen. Die Sicherungskette auf jeden Fall hängt noch hinten dran. Aber die Deichsel, die hat sich getrennt. Da hätte Abt klüger fahren müssen. Der hätte einfach innen durchfahren müssen auf Rundenpunkte. Weiß auch nicht, was ihn dort geritten hat. Aber Sie haben es ihm ja versucht zu erklären, das Reglement. Und bei ihm ging es an einer Seite rein und aus der anderen Seite wieder raus. Also hat das wahrscheinlich noch nicht ganz verstanden. Und hier hat er ihm zumindest hier die Deichsel abgerissen. Noch einmal hier die zerstörerische Ader bei Christian Abt also geweckt worden. Ah nee, Stefan hat keinen Hänger mehr dran. Da sieht man, dass die Kette auch losgelöst ist. Also Stefan müsste jetzt eigentlich irgendwie probieren, hier Abt und Milski an Runden zu hindern. Obwohl das nicht ganz legal wäre. Hier das Zeichen, kein Wohnwagen mehr dran. Stefan Raab 16 Punkte, Abt 15 Punkte. Er muss Abt aufhalten. Der darf keine Punkte machen. Dann hätte vielleicht Raab noch die Chance, hier den Sieg zu holen. Denn eigene Punkte wird er nicht mehr bekommen. So, und los geht's für Stefan. Und haut ihm jetzt hinten drauf.
und muss ihm hinten jetzt wirklich auch den Wohnwagen abfahren. Dann hätte er die Chance. Und das ist richtig. So hat er es richtig gemacht. Abt kann nicht weiterfahren. Aber Milski kommt außen. Milski kommt außen und Joey Kelly. Jawohl, Stefan macht ihn zu. Das ist clever von ihm. Macht hinten den Milski zu. Die Uhr tickt weiter. Aber das sind noch sehr, sehr lange 2 Minuten, die auf der Uhr sind. Milski ist blockiert. Abt kann nicht fahren. Ich glaube, auf Abt muss er sich nicht mehr konzentrieren. Auf Abt muss er sich nicht mehr konzentrieren. Der scheint festzustecken. Und Kelly dreht seine Runden, als wäre nichts gewesen. Joey Kelly fährt rund. Rot ist draußen. Jetzt wird die Geschichte hier entwirrt. Rot draußen, bleibt stehen, Jungs. Bleibt stehen und gefährdet nicht die Streckenposten. Also 2 Minuten noch auf der Uhr. Raab hat im letzten Rennteil alles richtig gemacht. Aber der hat nur einen Punkt Vorsprung. Das heißt, wenn es Christian Abt gelingt, hier eine Runde zu fahren oder Jürgen Milski, dann ist er die Führung los. Der muss die beide an Runden hindern. Und das wird sehr, sehr schwierig. Abt steckt fest. Abt steckt fest. Und Raab macht ihn gleich zu. Jetzt muss er aufpassen, dass Milski nicht links außen an ihm vorbeifährt. Ich glaube, Abt hängt sowieso fest. Ja, und Milski auch wieder. Und jetzt tickt die Uhr tickt und Joey Kelly kommt angefahren und fährt über den Wohnwagen drüber von Jürgen Milski. Es ist ihm aber nicht gelungen, den abzuhängen. Und der fährt und der fährt. Und die Uhr tickt für Stefan Raab, der immer noch 16 Punkte hat. Und Abt und Milski 15. Und die können nicht fahren. Und Joey Kelly sagt, hey, es ist doch genug Platz zum Autofahren. Und wieder drüber. Und Kelly dreht sich eine Schraube. Rote Flaggen draußen. Rote Flaggen draußen. Also jetzt wollen sie das Knäuel doch entwirren. Was für ein Rennen. Wir haben uns alle drauf gefreut. Und das hier tatsächlich, hier schauen Sie, fährt volle Granate drüber, setzt dann auf, bleibt leicht hängen, dreht sich und es ist genug Platz, diese Schraube zu Ende zu bringen und landet wieder auf den Rädern. Schön als erfahrener Stockcar-Fahrer schnell die Hände vom Lenkrad genommen. Joey Kelly nochmal drauf. Die dritte Kameraeinstellung. Und da, Streckenposten, nichts wie weg ist dort das Motto. Also, kriegen sie das jetzt entwirrt? Raab könnte fahren, aber der hat natürlich überhaupt kein Interesse daran zu fahren. Der will sie aufhalten. Jetzt kommt der kleine Stapler und wird vielleicht da ein Auto wieder rausziehen. Ist vielleicht doch noch ein Hänger verloren gegangen. 1,27 auf der Uhr. Raab muss sich jetzt mit Kelly verbrüdern und verbünden und den anderen keine Runden mehr zugestehen. Hier, Milski wird runtergehoben vom Anhänger von Christian Abt. Das wäre jetzt natürlich ein schöner Zufall, wenn hier der kleine Stapler dabei noch den Hänger abreißen würde von Christian Abt. Dann könnte der auch keine Runde mehr bringen. Also der Stand nach wie vor 16 Punkte Stefan Raab, 15 Punkte, Rundenpunkte also für Christian Abt, Jürgen Milski 15, Kelly nur eine, dann war sein Wohnwagen weg. Seitdem dreht er hier seine Runde. So, jetzt heb ihn hoch, sagen sie. Jetzt heb ihn hoch. Dann wird er ihm gleich von der Gabel fallen. Ja, erinnert ein bisschen an Staplerfahrer Klaus. Ich weiß nicht, ob Sie das Video kennen. Ja, offensichtlich kennen das hier einige. So, also. Ja, es muss entwirrt werden, dieses Knäuel. Jawohl, jetzt könnte eigentlich der Abt losfahren vorne, während der Milski in der Luft hängt. Oh, Abt hat hinten auch keinen linken Hinterreifen mehr. Also da bin ich gespannt, ob der überhaupt noch fahren kann. Der ist hinten links platt mit einem heckgetriebenen Fahrzeug. Also wenn Raab Glück hat, dann wird der Abt überhaupt nicht mehr fahren können. Aber die kriegen erstmal Milskis Hütte überhaupt nicht runter von diesem Anhänger. Also die Bilder erinnern wirklich an sehr, sehr viele Szenen von der Autobahn, wo ähnliche Gespanne Richtung Polen unterwegs sind. So, vorn also Abt. Dann Milski. Raab steht dort, um alles zu boykottieren, was gleich an ihm vorbei will. Und Kelly müsste dort einfach auch sich mit einschalten und einfach dicht machen. Und dann müssen die hoffen, dass hier 1,5 Minuten so schnell vergehen wie im Fluge. Raab steht bereit, um sich sofort wieder ins Rennen einzumischen. Rennen wieder freigegeben. Abt kann fahren und wird zugemacht. Und wird dicht gemacht. Und er versucht, Milski kann durchschlüpfen. Versucht ihm natürlich den Hänger abzufahren. Die
Bodenplatte ist noch da, also Milski kann gleich aufschließen zu Stefan Raab. Wäre dann allerdings punktgleich. Und Milski kann weiterfahren. Niemand hindert ihn daran. Niemand hindert Jürgen Milski, hier Punkte zu machen. Jetzt ist er punktgleich. Raab steckt fest, Abt steckt fest. Und noch eine Runde und Milski wird hier das Ding gewinnen können, falls nicht Christian Abt wieder losfährt. Das war natürlich eine schwierige Aufgabe für Stefan Raab, hier gleich 2 zu boykottieren. Und jetzt lassen sie bei 47 Sekunden die Uhr nochmal anhalten. Und die Chance vielleicht doch noch für Christian Abt, da sich nochmal einzumischen in das Rennen. Ja, jetzt kriegt sogar gerade Jürgen Milski noch einen Punkt dazu, hat 18 Punkte. 47 Sekunden. Kelly draußen, nicht auf dem Podium. Ja, und wie gesagt, das ist hier noch nicht das letzte Rennen. Wir haben noch das große Rodeo, wer vielleicht bei dieser Sendung noch nie dabei war. Da werden alle Autos, die überhaupt noch rollen, auf diese Piste gebracht. Und das wird zerstört, was das Zeug hält. Oh, apropos zerstört. Bei Stefan vorn rechts die Aufhängung offensichtlich getroffen. Der Reifen wahrscheinlich auch in Mitleidenschaft. Ja, ist bloß noch auf der Felge vorne rechts. Ja, und dann wird gefahren, bis nichts mehr übrig ist. Dann wird wirklich alles kaputt gemacht an Autos, was hier in den letzten Monaten von den Stocker-Teams in liebevoller Kleinarbeit aufgebaut wurde. Also das wird gleich ein Riesengemetzel. Jetzt gehen erstmal die letzten 45 Sekunden hier zu Ende. Alle Autos fahren noch. Auch Stefan Raab nur noch mit einem Vorderrad unterwegs. Versucht sich jetzt noch einmal den Abt zu schnappen, um den Hänger abzufahren. Aber ist natürlich nicht mehr richtig zu kontrollieren. Und Milski scheint hier dem Sieg entgegenzufahren. Raab ja noch auf dem zweiten Rang. Er muss jetzt irgendwie versuchen, Christian Abt an der nächsten Runde zu hindern. Es gelingt ihm aber nicht. Abt jetzt gerade auf 17 Punkte. Damit sind die Plätze eigentlich vergeben. Es sei denn, es gelingt noch, Abt den Milski einzuholen. Die letzten 10 Sekunden beim ersten Caravan Crash Cup. Raab versucht nochmal einen Hänger abzufahren, aber es gelingt nicht. 2-1-0, Schluss. Milski gewinnt. Milski gewinnt das Wohnwagenrennen und wird damit Ehrenbürger der Niederlande. Also gleich bekommt er den Pokal, der das erste Mal hier ausgelobt wurde. Das Mr. und Lady Team also mit dem nächsten Erfolg für Jürgen. Da, das ist sein Wohnwagen, den er nach Hause bringt. Jawohl. Und Jürgen fährt nochmal rein in die Resta von Stefan Raabs Caravan. Also, Schluss, es ist vorbei. Jürgen, nicht, dass sie dich noch nachträglich disqualifizieren hier wegen extrem unsportlichen Abschlachtens von kleinen, zerstörten Wohnwagen. Also hoch zu Steven, das war doch was, oder, mein Freund? Das war wirklich großartig. Vielen Dank, Ron. Das war die Premiere vom ersten Caravan Crash Cup hier bei der TV Total Stocker Crash Challenge auf Schalke. Da ist eine Menge passiert. Zum Glück waren keine Urlauber hinten in den Wohnwagen drin, aber alle haben alles gegeben, bis auf Joey Kelly. Der hat so ein bisschen verpasst zwischendurch zu verstehen, was er da eigentlich machen muss und ist einsam seine Runden gefahren. Gleich geht es ab zu Sonja Kraus und der Siegerehrung, denn es gilt natürlich das gelbe Nummernschild aus Gold zu verteilen und die Piste muss ein bisschen aufgeräumt werden und dann wird gleich wieder richtig geschrottet beim traditionellen Rodeo. Und wir kommen jetzt hier in der Arena auf Schalke zur Siegerehrung des ersten Caravan Crash Cups. Bitte, Sonja. Ein historischer Augenblick, die allererste Siegerehrung. Der allererste Sieger wird gekürt des Stocker Caravan Crash Cups. Ja, und es ist soweit. Und dieser Mann hat ein Herz wie ein Löwe. Er fährt entfesselt und gibt niemals auf. Er hat schon den inoffiziellen Titel Fahrer der Herzen vor Jahren für sich in Anspruch genommen. Hier ist der legendäre Jürgen Milski, der erste Sieger im Caravan-Fahren für Mr. Lady. Ich liebe Deutschland, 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 ich liebe Deutschland. Demnächst startet er für Holland. Ein schöner Preis, oder?
Ich glaube, das ist das Schlimmste, was man gewinnen kann, ein holländisches Kennzeichen. Aber trotzdem danke, Stefan. Jungs, kommt mal her, das war ja Wahnsinn. Was ist das für ein Gefühl, mit so einem Ballast da hinten die Runden zu drehen? Ja, man merkt es selber ja gar nicht so richtig, weil man es nicht sehen kann. Wir haben keinen Rückspiegel und man muss hoffen, mach's nicht, sonst ist die Sonja pitschepatsche nass. Ja, man muss halt hoffen, dass hinten alles in Ordnung geht. Man weiß nicht, wie schnell man in die Kurve fahren darf, bevor was... Ich gehe mal kurz aus dem Weg, du nimmst die 3. Nimm die. Ah, Scheiße. So, ich komme gleich wieder zurück. Ich muss mal kurz den Mute. So. Ich wollte einfach auch mal. Komm, Jürgen, mach du weiter. Jungs, ich hör auf. Mein Gott, was für Memmen. So, Joey, ich muss dich erstmal... Spiel du mal. Ich muss mal den Joey fragen, ob er die Spielregeln nicht verstanden hat. Joey, komm mal her. Sag mal, was war denn mit dir los? Hast du nicht... Stefan, du Hühnchen, komm her. Hast du nicht verstanden? Hast du nicht verstanden? Was ist denn los? Warum bist du eine Runde nach der anderen gefahren, ohne irgendwas dagegen zu tun, dass die anderen noch mit Caravan hinten drauf fahren? Also ich habe leider meinen Wohnwagen sehr früh verloren, obwohl ich dachte, ich habe ja jahrelang einen Wohnwagen gefahren, früher mit der Kelly Family, und ich dachte, ich habe viel Erfahrung, aber anscheinend nicht. Ja, und anscheinend konntest du nicht übers Herz bringen, in dieses Ding reinzufahren. Ja, mein Ziel war natürlich, die Wohnwagens, die Hängern hinten, das Rest, was noch da war, kaputt zu machen. Das hat man aber nicht gemerkt, so ungefähr gefühlte 100 Runden lang. Nein, ich habe alles versucht. Die haben gesagt, ich soll weiterfahren, die Hänger zu brechen, aber es ging nicht. Die sind immer alle dran geblieben. Okay, und was ist für ein Gefühl mit 2 Liter Sekt in der Buchse? Also es ist Wahnsinn. Ich habe zwar nichts getrunken, aber ich rieche wie Wie eingenässt fühlt sich das an. Das ist schön. Joey, wir wissen nicht, was mit dir los war, aber es war lustig anzuschauen und damit zurück nach oben zu Stevie.